Die 2 Bäume auch noch weg. Und es wird schon wieder dunkel. He? Gut, jetzt habe ich ja Erde, das heisst, ich kann mir meinen Eingang dort zumachen. Es sollte dann auch nicht mehr mit mir reinkommen. Ob das wirklich so ist, werde ich dann sehen. Ich behaupte zwar, ich werde Probleme haben mit dem Pennen jetzt. Schon nur, weil sie in meinem Gang unten können bahnen, oder? Ja. Wir sehen es gerade. Leck, jetzt brauche ich da schon Fackeln zum... Du bist erst am Untergehen. Es ist so dunkel da in dem Wald. Ich frage mich, wo der Wolf vom Rotkäppli sitzt. Nein, Regen, Tröpfchen. Und schießt weg. Wow, jetzt bin ich gerade ein bisschen verschrocken mit dem Blitz. Pussy, ja, ich weiß. Aha, warte jetzt mal. Ja, gut, Tastensperre. Ich werde da wahrscheinlich gleich wieder aufschichten, dass da schön reingehen können. Ja, einfach mal testen, dann jetzt geht es zuerst heim. Schön, wo ist mein Eingang schon wieder? Ja, dann aha. Da sehen ja meine zauberhaft schönen rausleuchten. Jetzt muss ich den noch irgendwie markieren, den Eingang. Nämlich, da ist er. Nein. Ja, egal. Ich schaue dann nachher an, wie das von mir aussieht. So, da kommen dann mal die Türen rein, wenn ich die Türen gemacht habe. Schön dunkel. Das gefällt mir einfach noch nicht so. Vor allem die Wand einfach so mitten drinnen noch. Nein. Die habe ich scheiße hergestellt. Auf jeden Fall soll es da noch Erdenstege geben. Und wenn das Gras reinwächst. Einfach schön. Und ja, Green Ray, wie du siehst, ist das Fadenkreuzen weg. Allerdings, es stört mich gerade im Fall nicht. Ich habe gesehen, du hast schon neue Dings hergetan. Umgeändert und alles, aber irgendwie stört es mich da nicht. Ich habe es jetzt nicht mal gemerkt bis jetzt. Erst als ich schön zielen. Du, ich finde es voll easy. Ich probiere es mal so. Da regnet es wieder rein, Gottfriedli. Kann ich gar nicht gerne. Jetzt mache ich da einfach mal zu rasch, dass gar nichts reinkommt, während ich da am Holzen bin. Oh wow. Ich wollte gar nicht Holz holen und ich habe gleich 60 Stacks. Voll easy cool. Nein, ein Stück habe ich genug. 2 Türen. Dann muss ich nachher auch noch Falltüren machen, weil ich auch noch gerade neben der Falle so einen Aufgang will. Also sprich,
das Loch, das ich da irgendwo habe. Da. Hier gibt es dann eine Falltür und Leitern her. Und jetzt, ja, wieso nicht von da aus, hä? Gut. Haben wir eine Tür im Heim, ne? Ich mache einfach dazu, scheiß auf das. Jetzt weiss ich nicht, ob da noch die Viecher reinkommen oder ob sie von unten kommen. Ich penne jetzt einfach mal. Nehme allerdings das Schwert unter mein Küssi, dass ich gerade zustechen kann, wenn jemand kommt. Und? Ah, es geht. Perfekt. Schön. Schauen, hat es da einen Creepy rum? Ah, das ist sehr gefährlich. Wenn man da mal einen auf den Näckel geht, das wäre gerade die ganze Front gesprengt. Also machen wir da noch ein kleines Vordach. In so einem Moment ist das Zielvisier oder das Fadenkreuz sehr, sehr wichtig, aber es geht, schau, es geht wirklich. Ja, das war der Vorführeffekt, keine Angst. Ja, Shift habe ich aus Versehen losgelassen. Nicht so toll. So. Gut, ich denke, so geht man keinen Creeper mehr auf den Kopf dann. Ah, jetzt hätte ich gar kein Wasser mitnehmen. Dann mir dort oben eine Quelle herzaubern. So eine magische Quelle, die einfach so dort ist. Hündli im Badeln. Und mein Vordach ist jetzt gleichzeitig noch ein Sprungbrett. Das ist auch sehr geil. Ah, da habe ich mal probiert reingraben. Und da wäre das Loch. Gefährli. So. Stein brauche ich ja gleich auch noch. Mist. Ah, weiss, ich habe genug Erde. Ich ziehe jetzt das einfach noch ein bisschen weiter vor. Hallo? Ja, Gras wachs. Los. Ich entscheide mich noch, ob ich das mit dem Fadenkreuz will oder nicht. Am Anfang hat es schon noch cool ausgesehen, aber es wird doch ein bisschen mühsam in gewissen Situationen. Und da ich ein super Pro-Minecraft-Spieler bin, muss ich für alle Situationen gewappnet sein und überall das Beste und das Rationellste können machen. Hua! Das ist nicht rationell. Hua! So. Oh, jetzt bin ich sogar eins zu weit. Und dass die Monster auch ein bisschen Fläche haben zum Spawnen und reingehen, machen wir da jetzt einfach nochmal ein bisschen Erde her. Wäre glaube noch sinnvoll. Am besten hätte ich mich gleich reingegraben, fällt mir gerade auf. Anstatt da alles rausgraben wieder aufschichten, das ist ein bisschen Sisyphus-Arbeit, das hätte ich rationeller machen können. Allerdings will ich ja nicht, dass es mir wieder rauskumpelt. Aus dem Grund ist es vielleicht doch nicht so schlecht. Ach, ich weiss es nicht. Dass da Wildtiere kommen, machen wir da noch ein bisschen Fäckchen. Dann können nämlich die Monster von dort unten reingehen und die Tiere da oben. Was es halt dann sich aussuchen, die guten Tiere. Die guten NPCs. Am liebsten will ich natürlich nur Creepers, weil es von denen keinen Spawner gibt.
Sonst wäre ich natürlich einen Spawner suchen und hätte mir dort etwas bastelt, aber so muss ich halt umdisponieren. Jetzt wäre es sehr schlecht, wenn sie da unten wären und dann nicht raufkommen. He? Helfen wir denen doch da raufzukommen noch. Nein, da ist der Sperri. So. Gut, gut. Meine Quelle. Ja, da rein. Hey, ich kann doch da hinten. Egal. Hauptsache sie steht. 1, 2, 3. Ja, aber das Wasser ist auch anders gemacht, gell? Es sieht geil aus. Gut, jetzt muss ich es halt so machen. Und es sollte schon bis oben langen. Geschwemmt wird man ja bis dahin, gell? Man geht dann runter. Bleibt nicht einfach stehen. Genau. Genau. Da noch. Sehr schön, sehr schön, sehr schön. Das geht schon mal bis runter. Ja. Wie es dort unten aussieht, sehen wir dann später. Ich würde sagen, ich beende jetzt die Aufnahme mal. Mache da noch Gräben her. Von jeder Seite einen. Vielleicht, je nachdem, wenn ich Lust habe, wahrscheinlich mache ich jetzt nur noch einen und dann ein anderes Mal die anderen noch. Wie ich es werde machen, ja, ich zeige es euch noch den ersten Anfang. Der ist ganz klar, gleich wie der hier aufbauen, oder? Und jetzt da bei dem würde ich mal sagen, wo ist es noch? Da. Ich lasse die Ebene stehen. Da werde ich dann wieder eins aufschichten. Und ansonsten einfach so. Ganz einfach, oder? Und ganz logisch. Das da könnte reingespült werden. Da wieder sagen, Däum. Da werde ich dann auch noch das rausnehmen wieder. Und so machen. Brauche ich das eigentlich gar nicht. So. Gut. Geh du weg, du Wasser. Dich brauche ich nicht da. Und sehr wahrscheinlich zwischendurch immer wieder so eine Abstufung. Weiss ich allerdings noch nicht, weil da ist es halt gerade und das Wasser fließt halt nicht so weit, oder? Ganz logisch. Aber eben ein 5 breiter Graben. Das wird ziemlich schnell gehen dann. So. Und so, oder? Alles klar? Wunderbar. Dann sehen wir uns sonst das nächste Mal wieder. Es wird der Part... jetzt, das war 12 und 13 gewesen, dann wird es Part 14 sein, wo ich euch wieder begrüße und ich wünsche euch viel Spaß bis dann. Euer Exodus 19. Peace!